Hallo, wir sind The Baseballs und wir wünschen euch allen ein gesegnetes, fröhliches und besinnliches Weihnachtsfest. Genießt die Zeit mit euren Lieben. Und einen guten Wunsch ins neue Jahr natürlich auch. Richtig. Genau, und ein paar Grühwein und ein paar Schmalzkogenessen auf dem Weihnachtsmarkt in Magdeburg. Wir sehen uns auch nächstes Jahr hoffentlich wieder. Dann gibt es auch neue Musik von uns. Bis dahin, habt eine gute Zeit. Schmalzkogen? Schmalzkogen, sehr lecker. Muss ich euch empfehlen, bringe ich euch mit. Unbedingt.